In diesem Video zeige ich euch diesen Buck-Konverter. Das ist ein Step-Down-Modul XL4015, der kann 5 Ampere. Ich schließe den an, ich teste den. Wir schauen, wie warm der wird mit der Wärmebildkamera. Ja, für mein nächstes Projekt brauche ich so einen Buck-Konverter, der mir eine Inputspannung von 15 bis 21 Volt auf 9 Volt runterbringt. Dieses Teil hat eine Inputspannung von 4 bis 38 Volt, Outputspannung von 1,25 bis 36 Volt und kann Maximum 5 Ampere oder 75 Watt. Zuerst schließen wir den mal an und über dieses Potentiometer kann man die Ausgangsspannung einstellen. Ich nehme hier ein Kabel, das schon eine Sicherung drauf hat, denn für mein Projekt brauche ich das so. Jetzt montieren wir noch den Kühlkörper. Mit Wärmeleitpaste wäre das ein bisschen besser. Der ist hier zum Kleben. Ich nehme jetzt hier meine Last und stecke mal meine Glühbirne ein. Diese Glühbirne hat 50 Watt, ist eine 12 Volt Glühbirne. Jetzt rechnen wir schnell aus. Leistung gleich Spannung mal Strom. Das bedeutet Strom gleich Leistung durch Spannung. 50 Watt durch 12 Volt ergibt 4,16 Ampere. Müsste das ungefähr an Leistung ziehen. Jetzt schließe ich das mal an meinem Labornetzteil an. Schauen wir schnell, was ich da für eine Spannung drauf habe. 20 Volt, jawohl, das ist gut, denn wir wollen ja auf 12 Volt runter und ich brauche eine höhere Eingangsspannung, denn dieser Spannungsregler regelt die Spannung nach unten. Jetzt müssen wir zuerst schnell die Spannung einstellen. Hier hinten kommt jetzt raus 19,34 Volt. Jetzt regeln wir das mal runter. Nach links drehen, dann regelt er die Spannung runter. So, jetzt haben wir mal 12 Volt Ausgangsspannung eingestellt. Messen wir wieder den Strom. 4,4 Ampere fließen da. Jetzt schauen wir mal, wie warm das Teil wird. Ich decke die Birne mal ein bisschen ab, dass das nicht so blendet. Jetzt sind wir schon bei 91 Grad. 94, 97. Ich schalte mal schnell ab. Muss schnell nachschauen, wie viel Grad das der überhaupt verträgt. Aber das wird schon ziemlich warm. Betriebstemperatur ist 85 bis 85 Grad und da hatten wir deutlich mehr in sehr kurzer Zeit. Jetzt schließe ich mal schnell die 35 Watt Birne an. Mich nimmt das Wunder, bei wie viel Ampere der nicht zu heiß wird. Schalten wir den nochmal ein.
Messen schnell den Strom. (2,8 Ampere). Mal schauen, was da passiert. Gut, ich schalte den mal wieder aus. So wie es aussieht, bleibt er jetzt bei ungefähr 91 Grad. Jetzt schauen wir mal, ob ich das Teil gebrauchen kann. Ich muss etwas betreiben mit 9 Volt. Ich stelle mal runter auf 9 Volt. Jetzt habe ich hier ein Internetradio. Das möchte ich mit meiner selbstgebauten Powerstation verwenden. Habe ich hier oben verlinkt eine Powerstation aus Werkzeugakkus. Mit solchen Akkus baue ich gerade, die ganz viele Funktionen hat. So, das startet mal auf. Jetzt messen wir mal den Strom. So, ich werde jetzt die Lautstärke lauter drehen. Im Video werde ich die Lautstärke dann wieder runterdrehen, damit es nicht zu laut wird. Schauen wir mal, was passiert. Wie viel Strom braucht er? So wie wir gesehen haben, für mein Projekt funktioniert das. Aber 4-5 Ampere darüber ziehen, ohne Kühlung, ohne Lüfter, da müsste man noch einen Lüfter einbauen, das wird viel zu heiß. Ich sage jetzt mal, bis 1, Maximum 2 Ampere ist das okay. Für mein Projekt funktioniert das nun. Wir haben Eingangsspannung 19 Volt und ich werde zwischen 15 und 20 Volt nachher benötigen. Wir haben Ausgangsspannung 9,1 Volt, das was ich benötige. Es fließen jetzt 1,5 Ampere mit dieser 20 Watt Glühbirne. Den muss ich jetzt nochmal neu starten. Denn nach 10 Minuten schaltet er automatisch wieder aus. Aber ich habe das Ganze schon seit etwa 25 Minuten bin ich da am Messen. Und das hat sich jetzt eingepegelt bei ungefähr 62 Grad. Und das liegt im Rahmen. Also für meine Anwendung ist das okay. Jetzt schauen wir mal, wenn wir die Spannungsdifferenz etwas verkürzen. Ich gehe da jetzt hoch auf 12 Volt und da runter auf 16 Volt. Mal schauen, wie sich das verhält. So, gehen wir auf 12,4 Volt und schauen mal, wie sich das verhält. Wir sind jetzt ein paar Minuten später. Er ging runter auf 51,5 Grad, hat sich da eingependelt bei Eingangsspannung von 16,2 Volt.
Ausgangsspannung 12,43 Volt und es fließen nun 1,8 Ampere. Je kleiner die Differenz ist zwischen Eingang und Ausgang, desto weniger heiß wird das Teil. Einfach, dass das euch bewusst ist, wenn ihr mal etwas bauen wollt, prüft die Temperatur bei der gewünschten Stromstärke, denn sonst geht das Teil dann irgendwann wahrscheinlich kaputt, wenn es zu heiß ist. Danke fürs Zuschauen, tschüss!